Weiss gar net, was heisst Geländer uf Englisch? Hey, ich bin so schlecht geworden die letzte paar Wochen. Geländer. Geländer! Suchen wir mal nach Geländer. Gewählt heisst, dass es nicht fix, wirklich fix ist, aber wenn ich quasi einfach mit Gewalt etwas. Aber Nein! Das ist ein Z gewesen. Ja. Nein! What happens? Nein, ich kann, das gibt's nicht. Alles löschen. Alles von vorne. Tabula rasa. Nein, was soll das? Jedes Mal. Du darfst nicht zu schnell, du darfst nicht zu schnell. Musst ein bisschen sanft versuchen, nicht zu Also, ich positionieren. mach mal in der Zeit für Musst du mit dem die linke Ecke quasi. Warte schnell, wir sind jetzt da vom Eingang. Ja. Das heißt, Ey, aber links- jetzt habe ich nichts gemacht. Entschuldigung. Hast du den Boden reingedrückt? Warte, ich versuche dir mal Nein. zu helfen. Ich glaube nicht. So. Ah, ich muss einfach noch in die Weld. Mitte. Warte schnell. Nein, nicht well. Das muss zuerst noch in die Mitte. Achso, okay. Wieso erstellst du die scheiß Bäume da nicht? Es kann sein, dass gewisse irgendwie nicht kannst reinspawnen, das ist mir auch schon passiert vorher. Ich suche mal schnell. Was möchtest du für Bäume? Bäume, sagst du? Also jetzt Weld. Ja, nicht nur nicht Bäume zwingen, sondern einfach Grünzeug. Aha. Wie hast du Texturen gemacht? Welcher Stuhl? Texturen. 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 Mit dem Zunderstunden mit Material. Ja. Material. Das habe ich nicht. Doch, bei Render, bei den Tools rechts unten. Aha, ah ja, da. Stimmt. Ja. Holz. Bingo. Ja, sonst schauen wir mal, wenn es nur noch irgendwie 2, 3 Minuten übrig sind, ob wir noch trotzdem noch wollen auf eine halbe Stunde verlängern. Weil es soll ja noch etwas aussehen. Ja. Aber die anderen sind, glaube ich, auch nicht allzu viel weiter. Schauen. Jegliche Naturdinge, die ich will spawnen, funktionieren nicht. Schau jetzt, jetzt bewegt er sich! Ohne dass ich etwas mache! Das ist doch eine einzige Verarsche. Jetzt bewegt. Das! Ich schwöre. Also die Stühle sind mir zu blöd. Ich mache jetzt einfach dort die restlichen Blöcke. Das ist mir zu dumm. Also den Raum an sich können wir aber nicht machen. Hä? Wir nutzen den Raum, den wir haben, als Raum. Ja, Wenn ich genau. jetzt mal- Okay. Und was brauchst du jetzt? Geländer. Wie heisst Ich habe es eben eigentlich gefunden gehabt. Okay, probiere ich es schnell zu spawnen. Ich weiß gar nicht, was heißt Geländer auf Englisch? Hey, ich bin so schlecht geworden die letzten paar Wochen. Geländer! Geländer! Suchen wir mal nach Geländer. Weißt du, dass ich da einfach so Maschendrahtzaun an. Oh shit, ein bisschen hoch. Nein, das mache ich nicht. Funktioniert das? Ah, shit. Was ist jetzt hier gewesen? Half-Life. Oh, wie hieß- Bänkli kann ich machen. Oh mein Gott, ist der groß. Oh. Oh. Ich muss ein bisschen in die Luft fliegen. Oh nein! Und ich check das nicht. Ja, funktioniert. No! No! Damn it. Oh shit, ich bin einfach irgendwo hingeflogen. Wenn jemand fragt, das ist ein billiger Bahnhof. Okay. Da, nein, so, nein, was, so. Ach Gott. Es ist echt schwieriger, als ich gedacht habe. So, und Scheiße, die Zeit ist jetzt dann sicher rum. Wie soll ich Wir sind Pokémon noch machen? nirgends. Wir sind am Arsch. Ich mache da einfach noch ein. Oh, das Was muss ich immer ist rumrühren. das? Hä? What the? Hey, fuck my life. Ja, aber mir passiert das auch die ganze Zeit. Oh Mann. Okay, wie soll ich Geländer Ich machen? kann jetzt dir helfen. Die Gleis können wir nachher zusammen schnell machen. Fuck, fuck, fuck. Also ich brauche eigentlich einfach nur Geländer. Pff, Ey, ich schwöre, ich weiß nicht mehr, wie die auf Englisch heißen. Ah nein, warte, die sind wahrscheinlich zu groß. He? Die da hier. Ah, schau da. Die da hier. Oh! Sorry, ich habe alles kaputt gemacht. So etwas nehmen. Oh, es ist Error, wenn ich sie nicht tue. Nein, das ist Pikachu. Was meinst du? Ja, voll, nehmen wir die irgendwie. So was. Warte, jetzt muss ich den Schau noch noch mal schnell, kehren. aber ich glaube, es hat nicht besser. Komm jetzt, kehr, kehr, kehr. Schau, ich mache noch Nummern in die Luft für Gleis 7 und 8 und so. Oder ich mal das mal an. Ich mal das mal an. Stimmt, das wäre gar nicht mal so eine blöde Idee. Also die Uhr haben wir. Was wäre noch wichtig? Ich habe das Gefühl, es wäre gut, weißt du, etwas zu haben. Hello. Fix, weißt du, wo man erkennt. Ja, da, Bänkli und du. Wir sind fertig! Nice, nice. Was ist das Gleis da hinten? Ja, das mache ich nachher. Warte, das tue ich schnell führen. Oh shit. Und der Zug Ey. ist entgleist, oder was? Nein, es hat natürlich Ja, wieder bei alles den gesponnen. Entgleisungen, die es dieses Jahr gegeben hat, haben wir das müssen so machen. Ja, auf eine Art schon. Das war zwar nicht Zürich AB gewesen. Schau so, fast gerade. Okay. Also, Ja, wo haben willst du der- die Mauer an? Oh, die müssen eigentlich genau auf die andere Seite. Da, Haben ihr, Ah, logisch! Oh, nice. Da Haben geht's ihr ja die durch. Gleis, Da geht's die ja Gleis Genau, da gelimet, geht's ja oder? durch. Was haben ihr mit denen gemacht? Nein, ich habe sie einfach Muss man nicht. die leimen? Ich tue sie sonst mal zusammen, einfach damit sie zusammenbleiben. Und nachher gehen alle umeinander gleichzeitig. Hast du die bei General rausgeholt? Welche hast du genommen? Die da? Ja, Ah, ja, voll! Oh shit, ich hab's gefunden. Oh, ich kann nicht mehr. Ich kann nicht, oh, what the fuck mache ich auch jetzt? Nice, nice. Also ich habe es Disney gesagt, wir schauen mal, eben Halbzeit ist ja schon lange rum. Wenn so 2, 3 Ich kann nicht Minuten laufen. vor, wenn wir so Ja. 2, 3 Ah. Minuten vor wirklich, wenn ihr wirklich das Gefühl habt, nein, das langt nie, dann wir sonst noch einmal um 10 Minuten verlängern. Okay, machen wir noch eine halbe Stunde ab jetzt. Ab jetzt? Nein, hör mir auf. Nein, nein, das schon Ah nicht. shit, mein Train muss ich auch noch machen, Mann. Scheiße. Mann. Ja, nein, schau, kannst du gerade in den Train machen. Ich mach da weiter. Schau, das ist gut, das ist super. Also. Ich tu da mal anmalen, damit Ah, man du hast weiss. es gefixt hier. Ah, Ja, hätte ich ja. nicht sollen. Ist nicht egal, ist sollen. egal, ist egal. Ist egal. Du kannst es sonst gerade lösen mit dem. Nein. Schon gut, sonst flippe ich dann aus. Ja. Vielleicht tun wir sonst mal die Gleise mal tuppen. Für Oh, den Fall, dass oh, du noch das mehr ist Gleise falsch, ja. brauchst. Ja, warum dreht er jetzt nicht? Was ist Ah, denn? jetzt. Oh, RIP. Oh, ich mach Schau grad, Graffitis das da hin. Oh, shit. Ah, nice! Das sind gerade alle miteinander. Hä, was hast du jetzt gemacht wegen? Habe etwas ausprobiert. Wieso, was ist passiert? Ja, jetzt ist der Zug nicht auf Oh. dem Gleis. Wieso hat es jetzt nicht gedreht? Ah, nee. Wieso hat es nicht Warte, ich gedreht? hole anfangs einen anderen Vehicle. Was ist das? Welche Farbe? Grün. Dann haben wir jetzt den da hier. Sorry. Okay. Oh Gott! Oh. Was Du ist musst das? schauen, dass gewesen? sie, du musst schauen, dass sie nicht aufs Gleis anstellst, sondern ein bisschen übers Gleis mit Rechtsklick quasi schweben lässt. So. Oder so. Und am besten auch grad wählen. Sonst hilft dir schnell mit dem Nein, Wählen. nein, sonst muss es nur gut aussehen. Ja, es muss halt gleich ein bisschen zusammenheben. Ich mache von dem auch mal das gut. Oh, Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Ach, ich trenne nicht richtig. What the fuck? Was Key runter, schnell. Huh! oh, Was? oh, sorry. Es hat sich bewegt. Nein, es ist immer noch alles gut. So, wählt. Oh nein, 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 Welt. sorry. Kannst du schnell unten dran tun? Ja, ich tue schnell. Oh, da ist ein bisschen zu weit rein. Ja, jetzt. Ich sehe einfach nicht, bin ich jetzt unten oder nicht? Warte. Ah, Ah, doch. nein, ja, Ach bist gewesen. Gott, ey. Ich erkenne das nicht. Weißt du, also, warte schnell, ich mache dann etwas anderes, dann hast du das Problem nicht. Ups, jetzt ist mir das Gleiche noch passiert. Ja, wir brauchen aber eh noch einen jetzt. What Oh nein, sorry Rocca. Ich auch nicht. Wo muss ich da? Jetzt passiert das Gleiche. Come on, we got this. So, jetzt. Ich gebe dir nur am Zug noch schnell einen No-Collide, nachher kann er zumindest das Gleis nicht mehr Ja, bewegen. warte, kannst an dem auch gerade. Ja. Gut. Also. Dann machen wir Gut. hier. Ja, aber hey, die Hä? fette Frau fehlt noch, oder? Ja, Oh wenn shit, ja. ich bin die Frau! Oh shit, ich bin die Frau! Also, ich gehe mal zu Disney schauen. Hello. Ja. Hello? Ich bin easy am. Nein! Grün. Ah, nice! Oh, das ist ja richtig gut. Hey, das ist ja richtig schwierig, Alter. Musst du schauen, jetzt macht. Ja! Das ist doch einfach nur behindert. Stop. Kann ich sonst etwas helfen? Ich habe diesen auch kurz ein bisschen geholfen. Warte jetzt. Hey, ich bin zu dumm für das. Ich habe keine Perspektive. Also ich nehme an, ihr wollt da quasi die ganze das Parlament so ein bisschen, Ja, so ungefähr. So dass es ein bisschen quasi so halbkreismässig dann angeordnet Ja, genau. ist. Nein! Sonst schau Hey. ich mal, ob ich da irgendwie etwas kann behilflich sein, dass es ein bisschen passt. Hey, schaut, wie die Grünen blinken sogar. Jetzt müssen wir noch vier kleine reinbringen. Also komm, jetzt gib mir den Husch. Ah! Wo ist Material da? Kannst du da jetzt einfach. Ui, was ist denn das? Scheiße. Wüst. Ist dann so. Die Dachte, So einfach Dollar. Geil. Dollar, Dollar. Dollar, Dollar Bill, ja. Sonst noch irgendwie so Holzzeug. Ja, da hat es so ein helles Holz. Ui, das ist ja ein bisschen gar hell, das Holz. Hä? Ist auch nicht wirklich Holz, merke ich gerade. Ich finde, die Frau ist jetzt ein Schneemann geworden. Easy. Lohn, ja, ich weiß nicht, aber ich glaube, wir werden fett verlieren. Oh Mann. Hallo? Nein, wir Ich kann schaffen nicht, ich das. kann nicht reinspawnen. Was? Wenn ich aufs, es spawnt einfach nicht rein. Ich klicke Wer, wo? drauf, zum Beispiel auf der Time Card Machine. Ja. Nicht passiert. Das ist bei der Lohn ja vorher auch gewesen. Und es kann sein, dass gewisse Props sich nicht reinspawnen. Das ist so. Ich kann jetzt nicht irgendwie Prop-Limit oder so Damn it. bekommen. Ja, ich weiß nicht, an was das liegt, dass ich gewisse Sachen nicht können reinspawnen. Nice. Hat sogar das So? Gesicht, hey. Was ich dir sonst noch könnte raten vom Gesicht, wenn du könntest ein Charaktermodel reinspawnen, zum Beispiel irgendwie von Half-Life oder so oder irgendwas, no colliden und dann mit dort quasi drin reinlegen. Ah, Weißt du, wen ich ich meine? glaube, das kann ich nicht. Okay. Das kannst du alles Ich glaube, ich bin einfach. Aber das ist schon mal, es sieht super aus, also es ist super. Gell, Kann man das so, ist mega und schön. Überleg so mir das Charakter grad. kann ich auch nicht reinspawnen. So Leute, jetzt, die jetzt am Hängen sind Ja, aber oder das ist so mit Half-Life so Oh, das shit. Problem. Ich bin CSGO-Sachen bin ich jetzt am Schauen. Charakter, Half-Life. Counter Weißt du, dass es Leute hat, Counter weißt du? Strike, ja. Ah, schau, da ist einer. Er leuchtet, das ist schon mal gut. Ah, okay. Wow. Ist die einfach so tot, oder was? Tu sie am Kopf heben, weil dann kannst du sie gerade aufstellen. Ah, logisch. Ja. Und du kannst, glaub, die einzelnen so Arme und Beine und so auch noch ein bisschen fixieren mit der. Oder so. Perfekt. Ha! Perfekt. Also 20 Minuten, oh, 20 Minuten wären um. What? Ich schau mal schnell bei Disney. Ja. Ich glaube, wir machen noch ein bisschen weiter. Ich frage die anderen kurz. So, meine Herren, 20 Minuten wären um. Ich glaube, wir verlängern noch mal um 10. Ja, Ich würde bitte. auch Sind ihr sagen, ja. einverstanden? Also gut. Okay. Also die anderen sind einverstanden. Das ist einfach wirklich- Also ich würde sagen, dann schaut ihr, dass ihr irgendwie nicht an den Details rumspielt. Ich würde sagen, Strike, das lenkt. Du einfach nur einen Typ ansetzen. Vielleicht auch in der Luft, ist ja egal wie. Dann kommt man schon draus, was es ist. Ich wollte eben das Rennerpult fertig machen, aber ich kann es nicht anschieben und das alles in die Luft fliegt. Nein. Oh shit, jetzt hat es plötzlich funktioniert. Okay. Hast du es irgendwie miteinander verleimt schon? Ja, die ganze Zeit. Ah, okay. Dann mache ich mal kurz ein Dings. Vielleicht ein Duplicator. Für dich. Dann kann man das nämlich mal zwischenspeichern. So. Jetzt muss ich da noch einen Mensch aufmachen. NPCs. Nämlich CSGO SWAT. Wo ist der jetzt? Wo hat's mir den jetzt hingelegt? Entities. Wo Ich ist eigentlich das Dings? Ich hatte eine andere Idee im Fall. Okay. Mal schnell. Stimmt nicht ganz, aber. Oh. Der schiesst ja auf mich. Was ist eigentlich los? Ah, das ist ein NPC. Du darfst nicht einen NPC reinspawnen, du musst Entities. Aber wie wär's mit dem Typ da? Das ist eine Frechheit. Counter-Strike-Charakter. Wie wär's mit dem da? Oh, ups. Ich sehe den nicht, ich habe Error. Oh nein! Ich hätte wollen Was den nimmst du Trump den? reinspawnen. Schade. Hast du den Trump? Nein, Schade, das wäre jetzt schön gewesen. Das ist Oh, jetzt Ich der habe den Trump Nationalrat. auch. Ah, die siehst du Das ist aus einem Grund nicht. Schade. So. Was? Also eben, 10 Minuten läuft weiter. Ich hätte euch jetzt schon gesagt, wenn es schon fertig gewesen wäre. Aber ich glaube, bei euch sieht es eh dann, glaub, bald mal gut aus. Von dem her. Das ist. What? Hauptsächlich habt ihr Mewtwo auch noch. Ja, noch dabei. sie hat es gefunden. Ja, Ah, gell? das ist ein NPC, ja. Ja. Das ist geil. Ja. Also den machen wir so. Und dort tun wir kehren. Oh. Okay. Was machst du wegen? Und Ja, jetzt ah, warte, ich machen habe seine Hand gefreezet. Warte, Moment. Ich sehe, das wäre jetzt am Breakdancen. Ja, voll. Ja, aber du sind nicht. Nein, lass ihn noch, lass ihn noch. Ich bin noch nicht ich fertig will mit noch ihnen. Sie brauchen noch eine gute Pose. Okay. Der da hier muss richtig sein, wenn schon. Ja, das kommt gut. Damit, was macht der rein? Oh. Ah ja, nach diesen 10 Minuten, jetzt haben wir noch 7 Minuten. Ja. Nach diesen 7 Minuten, wenn ich es euch sage, kommen wir alle in die Mitte. Und dann gehen wir nachher die einzelnen Dinge anschauen. So passt's, hä? Nice. Gut. Ah, jetzt Schau, das ist so geil! Nice, wir haben den Pokéball. Und die anderen zwei machen ihr eigenes Ding. Hast du es gewählt schon? Ja, hast du es gewählt schon? Nice, Ich hab noch gar nicht gemacht. nice, Lonja, nice. Okay, weil ich würde das jetzt einfach grad schnell. Also, wir haben noch ein Ich habe bisschen. keine hä? Ahnung, wenn ich das mache. Was könnten wir noch Jetzt machen? ist es 4. Ah Ja. nein. Nein, das ist nur zum Wählen. Jetzt machen wir dann nämlich noch ein Duplikat. Oh, Genau. schiss, wir sollen das Oh Gewisse shit! nicht Willst du es spawnen. noch ein paar Mal, oder? Nein, eigentlich lange einer, glaube ich. Ja. Wir haben ja nicht. Du hast noch Charakter spawnen, Lonja, Kann ich bei machen. Half-Life. Okay. Oder du halt. Ich kann nicht. La sie, schau sie nicht an. High five, Lonja, Lonja, High five. Team High ready. Also, wir So, sind das habt ihr das Gefühl gehabt? Oh. Das Gefühl, wir haben uns nicht so Mühe gegeben, wir haben es locker. Ja, das sagen wir immer noch. Ist also kein Problem gewesen, oder? Also, Es ist voll alles easy super. gewesen. Wir haben alles Für die können machen, was wir uns freche wollen. Easy. Wir haben zwischen denen noch Scheiß gemacht, sind eins Ja, eben. Ja, voll. Ja, das denke Easy. ich.